Dieser Ort ist so traurig, so dunkel, so blau. So dunkel, dass er erfüllt ist von Licht. Wie ein Engel flog eine Taube davon und hinterließ eine Feder. Ich war überrascht, wie kalt meine Hände waren. Überrascht von der Tiefe meiner Gefühle. Die ganze Zukunft lag in meinen Händen. Sie war leicht, fast schwerelos. Es gab keinen einzigen warmen Ort. Nur eine Sache stimmte mich um. Zu träumen, das ist alles. Und letztendlich zauberte mir diese Erkenntnis ein wundervolles Lächeln ins Gesicht. Nicht einmal ein Tagtraum, da die Lebenden darauf warten, dass alles endet. In welchem Strom soll ich mich fließen lassen? Manchmal weiß ich es nicht. Die Sorge, ob jemals jemand kommt und mich an der Hand nimmt, bereitet mir schreckliche Angst. Ich fühle mich, als wäre ich übersehen worden. Oh, meine vom Schicksal bestimmte Gefährtin, fliege mich direkt dorthin, wo du bist. Befreie mich von der Traurigkeit, die meine Hände einfriert. Und fliege mich direkt dorthin, wo du bist. Von weit weg höre ich die Vorboten eines Sturms, der sich von Süden anschleicht. Egal, ob ich kämpfe, egal, ob ich entkomme, am Ende erscheint dieser Pfad nie für mich. Alles, was ich sehe, ist, was mir vorherbestimmt ist. Allerdings habe ich mich selbst dafür entschieden. Mein zukünftiges Ich, bitte bereue nichts. Triff einfach die Person, die mein jetziges Ich so lange gesucht hat. Beim Zusammensetzen eines Mosaiks aus Licht, beim Zeichnen einer sanften Kurve, beeile dich auf dem Weg zum Ozean. Dieser Ort ist so traurig, so dunkel, so traurig, dass er erfüllt ist von Licht. Und dann fühlst du dich nostalgisch, schlafe in Wärme, im Blauen eingewickelt. Ein sanfter Schlaf, umgeben von Stille. Umarme diesen kleinen Traum, den du als Kind hattest.